Aber, nicht überlegen, das ist Freestyle. Okay, ja. Freestyle ist spontan. Ja. Ich beginne mit dem Anfang. Hallo, grüß Gott. Ich bin Burak Chico. Ich bin hübsch, talentiert und er ist 19. Bling, bling ist zu dumm, er kann nicht mal bis 19. Ich bin weder fett noch muskulös. Das einzige, was ich bin, ich bin jetzt grad nervös. Ah, es ist kein Problem. Ich bin Hammermann, steige aus dem Hammermann. Mache Freestyle live vor der Kamera. Ich will nach L.A., Kuba oder Kanada. Und bald bin ich berühmt, so wie damals Michael Ballackmann. Ich war mal unten, jetzt bin ich wieder oben. Und da freestylen vor Dieter Busch. Ah. Ich liebe Autos, Partys, Weiber. Steige aus dem Maybach, trage Markenkleider. Und chille mein Leben, als wäre es ein Freitag. Du bist sauer, komm oder geh. Ich bin so wie Dieter, ich sag, was ich denke. Hat sie nicht gereicht, du? Oh, du willst weinen, dann wein bitte leise. Friss weniger oder geh öfter scheißen. Es tut mir leid, dass sie ist die Wahrheit. Und die Jury macht auch nur ihre Arbeit. Und heute sitzt hier die Frau Rosenberg. Du bist so hübsch, du bist ein Foto wert. Und du bist so süß, ich mein dich Mieze. Mit die Einkaufstüten, trainiere ich meine Bizeps. Oh shit, was geht ab? Ich bin Burak Chico, stepp jetzt ans Mikro. Und mein Ding ist länger, als wie die Arme vom Klitschko. Ganz ehrlich, hast du gut gemacht.